Hallo ihr Lieben und willkommen zurück zu Learn German with Falk. Heute wieder mit einer spannenden Episode, mit einer spannenden Episode. Wir werden heute über das Thema Reisen sprechen. Reisen, eine Reise machen. Es gibt doch nichts Schöneres als eine Reise in ein neues Land, in eine neue Stadt, an einen anderen Ort. Eine Reise machen. Manche Leute mögen Reisen aber auch nicht. Ich habe das in letzter Zeit einige Male, ein paar Mal gehört, dass Leute mir gesagt haben: Ja, früher bin ich gerne gereist, aber heute reise ich nicht mehr so gerne. Es ist mir zu anstrengend mit Jetlag oder, ich muss ja so lange fahren. Also, es gibt tatsächlich Leute, die Reisen nicht mögen. Reisen ist ja erstmal ein sehr allgemeiner Begriff. Reisen, was ist Reisen? Reisen, man kann natürlich eine Kurzreise machen, zum Beispiel einen Wochenendtrip, einen Wochenendausflug. Und dann kann man auch einen Tagesausflug machen. Oder ist das Reisen? Na ja, vielleicht nicht. Ein Tag vielleicht nicht, wobei, wenn man von Berlin aus zur Ostsee fährt, einen ganzen Tag, wenn man ganz früh morgens mit der Bahn fährt, den ganzen Tag an der Ostsee bleibt und abends wieder zurückkommt. Ein Tagesausflug. Ob ein Ausflug eine Reise ist, ich weiß nicht. Also, vielleicht würde ich sagen, ja, das ist eine Reise. Eine Eintagesreise. Reise klingt immer so groß, eine große Reise. Dabei kann auch schon ein Städtetrip eine Reise sein. In eine andere Stadt fahren. Wenn du in Berlin wohnst zum Beispiel, dann kannst du nach Potsdam fahren den ganzen Tag und in einer anderen Stadt verbringen. Auch das ist ein Ausflug und eine kleine Reise. Es gibt doch etwas, das noch ein bisschen länger ist als ein Wochenende, und das ist ein Doso. Doso, also von Donnerstag bis Sonntag. Doso. Und das machen viele Leute, wenn entweder Donnerstag oder Freitag ein Feiertag ist. Und dann nehmen sie entweder den Donnerstag oder den Freitag Urlaub. Also einen Tag nehmen sie Urlaub, Donnerstag oder Freitag. Und der andere Tag ist dann ein Feiertag. Und dann haben sie natürlich noch das Wochenende, an dem sie nicht arbeiten und haben dann 4 Tage frei. Und diese 4 Tage bieten sich natürlich perfekt an, um eine Reise zu machen. Sie bieten sich an. Es ist eine super Gelegenheit. Reisen macht Spaß, oder? Ich reise für mein Leben gerne. Ich reise jedes Jahr mindestens zweimal. Und zwar reise ich schon immer von Japan nach Deutschland. Und wenn ich in Deutschland bin, reise ich oft auch innerhalb Deutschlands. Ich habe euch ja in meinem Slow German Podcast schon viele Städte vorgestellt. Zum Beispiel Münster, Dresden oder Würzburg. Es gibt so viele schöne Städte in Deutschland, die man besuchen kann. Die meisten Städte, besuche ich, glaube ich, wenn dann für eine kurze Zeit, also für ein, 2, maximal 3 Übernachtungen. 3 Übernachtungen, also dreimal an dem Ort schlafen, dort bleiben, also dann 4 Tage bleiben.
das ist meistens genug für mich. Dann möchte ich den Ort wieder wechseln. Es gibt auch viele Leute, die gerne eine Pauschalreise buchen. Eine Pauschalreise, das ist so ein Paket, wo alles inklusive ist. Eine Pauschalreise bedeutet, der Flug ist inklusive, der Hinflug und der Rückflug, der Transfer zum Hotel und wenn du wieder zum Flughafen fährst. Und meistens ist im Hotel auch das Essen, zumindest eine Mahlzeit, Frühstück oder Mittagessen inklusive. Das ist eine Pauschalreise. Alles in einem. All-inclusive gibt es natürlich. Auch diesen Begriff mittlerweile auf Deutsch. Das ist nicht mein Lieblingsurlaub. Früher, als ich jünger war, als ich Student war und knapp bei Kasse war als ich knapp bei Kasse war, nicht so viel Geld hatte, da habe ich auch mal einen Pauschalurlaub gemacht, ein All-Inclusive-Paket gebucht. Das war damals sehr günstig und für einen Studenten eine gute Option, aber ja, man ist sehr unflexibel. Alles ist schon geplant und bei so einem Pauschalurlaub ist dann, wie gesagt, auch häufig das Essen inklusive und das Essen im Hotel. Bei solchen Urlauben habe ich keine so gute Erfahrung. Also das Buffet in solchen All-Inclusive-Hotels, es kommt darauf an, wo du hinreist, aber ich hatte nicht so gute Erfahrungen. Ich gehe lieber dann in ein Restaurant oder in ein Café. Wenn es ein Frühstücksbuffet gibt, okay, ja, das finde ich schon nicht schlecht, aber nicht alles inklusive. Außerdem möchte ich auch den Flug selber buchen. Ich möchte die für mich perfekte Zeit finden für den Flug und ich möchte dann auch natürlich vielleicht den günstigsten Flug wählen und in einem Pauschalpaket, so einem All-Inclusive-Urlaub, ist man immer unflexibler. Viele Leute gehen auch gerne in ein Airbnb. In ein Airbnb gehe ich auch gerne mal, besonders wenn ich eine Städtereise mache, dann kann man in dieser Stadt ein Airbnb buchen von einer privaten Person. Es ist wie eine Ferienwohnung und dann kann man dort selber kochen. Ihr wisst vielleicht, ich koche sehr gerne und im Urlaub vielleicht nicht immer, aber in einem Airbnb hat man auf jeden Fall auch diese Option. Und in einem Airbnb kann man auch ein bisschen spüren, wie es ist, wenn man in der Stadt leben würde. Man kann ein bisschen die Atmosphäre okay, wenn ich hier lebe, so wäre das Leben. Man kann das ein bisschen fühlen, finde ich. Und das gefällt mir auch sehr gut an einem Airbnb. Aber in einem Hotel hat man natürlich den Hotelservice. Die Leute machen praktisch alles für dich. Deine Bettwäsche wird gewaschen. Du musst dich nicht um nichts kümmern. Sie helfen dir bei allem. Und in einem Hotel ist es meistens auch sehr sauber. Es kommt natürlich auf das Hotel an, aber wenn man ein Vier-Sterne-Hotel nimmt, dann ist es, glaube ich, eigentlich immer sauber. Oder? Was sind eure Erfahrungen? Meine Erfahrungen mit Hotels sind eigentlich immer positiv. Also bei mehr als 3 Sternen. Mehr als 4 Sternen. 3 Sterne, ich weiß nicht. Ich hatte schon mal 3 Sterne-Hotels.
Da war das nicht so sauber. Da wurde nicht richtig gesaugt oder in dem Mülleimer war noch Müll von der Person davor oder die Bettwäsche war nicht ganz sauber und deshalb, das möchte ich natürlich unbedingt vermeiden. Das möchte ich nicht, dass mir das passiert und deshalb versuche ich immer im Internet viel zu recherchieren, viel zu schauen und gucke dann auch, ob schon deutsche Urlauber, zum Beispiel bei Booking.com oder bei Google, bei den Bewertungen, ob sie etwas geschrieben haben zum Thema Sauberkeit. Und ja, dann, wenn das gute Bewertungen sind, dann bin ich beruhigt. Aber manchmal weiß man nicht genau. Es gibt sehr gute, aber auch sehr schlechte Bewertungen. Und dann bin ich ein bisschen unsicher, ob ich das Hotel buchen soll oder nicht. Hm. Aber allgemein habe ich eigentlich ein gutes Gespür. Ich habe ein gutes Gespür für Hotels, vielleicht eine gute Intuition anhand der Bilder und Kommentare. Ich hatte fast immer Glück mit Hotels. Und wenn ich nach Deutschland fliege, da fliege ich natürlich nach Hause zu meinen Eltern. Das heißt, da brauche ich kein Hotel. Da bin ich im Hotel Mama. Das ist sowieso das beste Hotel der Welt. Immer sauber. Man wird mit Liebe empfangen. Und genau, da bin ich nicht im Hotel. Und aber Hotels in Japan zum Beispiel habe ich noch keine schlechte Erfahrung gehabt. Es war immer positiv und deshalb gehe ich in Japan eigentlich immer in ein Hotel. In Japan gibt es auch traditionelle Hotels, die Ryokan heißen. Das sind in alten japanischen Häusern, wie man sie sich vorstellt. In sehr traditionellen Häusern sind ähm, ja, diese familiengeführten Hotels. Normalerweise ist es eine Familie, ein älteres Ehepaar, die dieses Gasthaus leitet. Und das ist auch eine tolle Erfahrung, die ich euch empfehlen kann, wenn ihr mal in Japan seid. Also es gibt natürlich auch viele, viele klassische Hotels, aber auch diese Gasthäuser, diese traditionellen Hotels, sage ich mal. In Deutschland gibt es auch Gasthäuser. Auch hier kann man bei vielleicht einem älteren Ehepaar, die ein Zimmer vermietet, für ein Wochenende übernachten oder man kann in einer Pension übernachten. Auch das ist normalerweise von einer Privatperson geführt. Es gibt viele, viele Optionen, da seine Übernachtungsmöglichkeit zu organisieren. Also Hotel, Hostel, Airbnb, Gasthaus oder wenn man campen mag, kann man auch in einem Zelt oder in einem Campervan übernachten. Was ist deine Lieblingsart, Urlaub zu machen? Das würde mich sehr interessieren. Meine Lieblingsart ist Hotel, wenn es sauber ist. Hotel Mama ist das Beste und danach Hotel. Aber ja, schreibt mir eure Meinung mal in die Kommentare. Wie reist ihr gerne? Wo bleibt ihr gerne? Und was ist eure Lieblingsart, Urlaub zu machen? Schreibt das in die Kommentare. Ich werde jetzt auch meinen nächsten Urlaub buchen im Hotel Mama. Da muss ich mal schauen, ob da noch ein Platz frei ist. Ich hoffe schon. Und wir sehen uns dann im nächsten Video wieder. Und deshalb sage ich jetzt Tschüss und bis zum nächsten Mal. Macht's gut, ihr Lieben. Ciao, ciao.